Zu sehen, keine einzige. Oh, ja. Oh. Du, hier hat alles angefangen. Verfluchtes Mistvieh. Had moved the sun your eyes revealed. The way you looked was where I've known before. The way you looked was out of my control. Thank you.
Sind inzwischen alle da? Sind alle erschienen. Nehmt doch Platz. Nun, ich warte. Wer möchte anfangen? Lieber Gott, ich finde, Lucifer ist dran. Der hat überhaupt noch nichts gesagt. Ja, richtig. Er soll anfangen. Genau, Lucifer soll anfangen. Genau, Lucifer sollte anfangen. Ja, Lucifer ist dran. Er soll auch mal was sagen. Er hat sicher auch Probleme. Blödsinn! Doch, Lucifer, sag etwas. Ich denke ja gar nicht dran, mir von euch in meine Seele schauen zu lassen. Lucifer, du hast doch gar keine Seele mehr. Völlig egal. Natürlich nicht. Aber ich lasse trotzdem keinen reinschauen. Wieso? Was außer deiner eigenen Finsternis könnten wir schon finden? Ich sagte, es spielt keine Rolle. Archonto Cosmo. Die Engel haben recht. Komm zu uns und erzähle, was dich beschäftigt. Du warst deprimiert in letzter Zeit. Wir wissen es alle. Gott? Es heißt, lieber Gott. Ja, du mich auch. Gott, ich fühle mich so unendlich einsam in letzter Zeit. Weißt du, es ist... Wir fühlen uns alle einsam in letzter Zeit. Ja, aber ihr habt wenigstens das hier. Ich aber habe nichts. Meine Feuer sind erloschen. Es kommen keine Seelen mehr in die Hölle. Verdammt doch mal. Ich halte das nicht mehr aus. Ich kann einfach nicht mehr. Aber Lucifer... Deshalb brauchst du doch nicht zu weinen. Schau, zu uns kommen auch keine Seelen mehr. Ja, der Himmel ist auch leer. Weißt du es denn nicht? Es gibt keine Seelen mehr. Die Seelen sind ausgestorben. Bitte. Überzeuge dich selbst davon. Wie du siehst, es ist vorbei. Auch mit uns. Oh Gott. Soll ich das etwa glauben? Ist es wahr? Gibt es keine Seelen mehr? Oder wollt ihr nur euren Spaß mit mir treiben? Ich wünschte, ich könnte dir etwas anderes sagen. Aber leider ist es wahr, was die Engel erzählen. Die Seelen der Menschen sind fort. Ihr Glaube, ihre Hoffnung und ihre Erlösung. Dann tu doch was! Vollbring ein Wunder! Oder schick dein Sprössling! Aber verdammt noch mal, tu was! Auch ich habe Grenzen. Ich konnte den Menschen durch meinen Sohn nur den Weg zeigen. Ich kann sie nicht zum Glauben zwingen. Dann ist alles aus. Nein, Lucifer, es gibt noch Hoffnung. Steh auf und nimm den Apfel.
Ich bin doch nicht bescheuert! Doch, du musst es tun. Damit das ganze Theater wieder von vorne anfängt? Ihr spinnt doch alle! Zurück ins Paradies! Die Luft hier oben ist eindeutig zu dünn. Die Menschen denken bereits, sie wären im Paradies. Ha, die waren doch schon immer zu blöd zu allem. Bitte. Nee, ohne mich. Denk positiv, Lucifer. Wir hätten doch alle etwas davon. Positiv denken. Heb dir das für die da auf. Aber wenn dir nichts anderes mehr bleibt? Seht hin. Das Böse der Menschen kann niemals so schlecht sein wie ich. Sie müssen Seelen haben. Bist du dir da so sicher? Von so manchen Menschen könntest sogar du noch was lernen. Du warst es doch, der mir die Macht gab, über diese Welt zu herrschen. Du warst es, der mich zum Fürsten der Menschheit berief. Und bis zum heutigen Tage hat mir einzig und allein dein Sohn widerstanden. Und jetzt willst du mir ernsthaft erklären, alle Menschen sind uns und unserer Macht entronnen? Das kann nicht sein. Dann nimm den Apfel und rette sie. Mit Verlaub. Das war ursprünglich nicht mein Job, falls du das vergessen haben solltest. Am Ende soll ich noch in Sandalen rumlaufen und lobe den Herrn trällern. Ich befehle es dir. Nimm den Apfel. Vergiss es. Moment. Moment, ich sehe was. Hey, ich hab's. Hier ist sie. Gott sei Dank. Verzeihung. Aber es gibt doch noch eine Seele. Und ich hab sie gefunden. Endlich. Was? Was lacht ihr? Ihr werdet schon sehen. Ich bin schon auf dem Weg und hol sie wieder. Das, meine Kleine, das wird nicht mehr nötig sein. Lucifer, stolpere nicht über deine eigenen Wünsche. Aber wenn du willst, komme ich mit dir. Findest du nicht, dass Jesus zu breite Hüften hat? Schau dir lieber den Pfarrer an. Ich finde, er hat entschieden zu breite Hüften. Kein Mann braucht so breite Hüften. Wozu auch? Geh endlich zum Pfarrer. Oder hast du Angst vor der Wahrheit? Ich habe die Angst erfunden. Pfarrer Malus? So viel Geld habe ich jetzt nicht. Nein. Bitte. Ich brauche noch ein wenig Zeit. Warten Sie auf die Kollekte. Einen Teil habe ich ja schon zusammen. Nun warten Sie halt noch 2 Tage. Die Weihnachtskollekte, die ist immer gut. Ich verspreche es Ihnen. Nein, Sie können jetzt nicht hierher kommen. Verdammt nochmal! Verflucht, Himmel, Himmel, Himmel. Was soll ich jetzt machen? Das ist das Ende. Gott, warum?
es heißt, lieber Gott. Warum hast du mich nicht zurückgehalten? Mein Gott, warum war ich so blind? Herr! Mein Gott! Du hättest es doch verhindern können! Warum nur? Zum Teufel mit dir. Du hättest es doch verhindern können. Ich kann dir helfen, wenn du willst. Er kann dich nicht hören. Er hat keine Seele. Schon vergessen? Also gut. Wenn es denn so ist, überall auf der Welt wird gemordet. Warum sollte ich das nicht auch tun? Das ist die einzige Lösung. Du kleiner Besserwisser. Ich weiß nicht. War ein Reflex. Komm, Lucifer, lass uns gehen. Worauf wartest du denn? Na, worauf denn wohl? Dass die Seele den Körper verlässt und aufersteht. Aber wie könnte sie das ohne Glauben? Verdammter Tor. Verdammte Menschheit. Gibt es denn gar keine Hoffnung mehr? Na ja. Vielleicht doch. Weißt du was? Ich hasse dich. Aber ich ziehe keine Sandalen an. So viele schon gesehen. Sanero Rom anzünden und Titanic untergehen. Ich sah den Turm von Pisa, als der noch gerade stand. Ich sah sogar die Eiszeit aus Eis, da wurde Land, wurde Land. Ich sah das Aussterben von riesengroßen Tieren. Ich hörte einst die Jungenes philosophieren. Ich sah alle Päpste kommen und gehen. Doch dass irgendwann mal kein Krieg war, hab ich noch nie gesehen. Ich hätte so gerne Frieden, doch find ich keine Ruhe. Und denk dann, ich seh alles, hab meine Augen niemals zu. Ich bin Gott, ich seh alles. Ich bin Gott, ich seh alles. Ich bin Gott, ich seh alles. Und das gefällt mir nicht. Ich bin Gott, ich seh alles. Ich bin Gott, ich seh alles. Ich bin Gott, ich seh alles. Und das gefällt mir nicht.
schuf die Tiere, ich schuf Mann und Frau. Doch ich schuf nicht den Geisteskranken aus Braunau. Ich schuf die Bäume, Pflanzen, Erde und Gras. Ich säte für euch Frieden, ihr machtet daraus Hass, daraus Hass, Hass. Ich kämpfe mit Waffen aller Art. Ja, und bei diesen Waffen habt ihr nie gespart. Ich hörte so viel Bomben in so viel Städte knallen. Ich sah auch die Atombombe auf Hiroshima fallen. Ich hätte so gerne Frieden, doch find ich keine Ruhe. Und denk dann, ich seh alles, meine Augen niemals zu. Ich bin Gott, ich seh alles, ich bin Gott, ich seh alles. Ich bin Gott, ich seh alles, und das gefällt mir nicht. Ich bin Gott, ich seh alles, ich bin Gott, ich seh alles. Ich bin Gott, ich seh alles, und das gefällt mir nicht. Sehen, wie ihr euch die Hände gebt, wie ihr ohne Hass der ganze Frieden miteinander lebt, wie ihr Menschen und Völker einfach respektiert und nicht die ganze Welt nach Schwarz-Weiß selektiert. Ich würde mir sehen, wie ihr euch die Hände gebt, wie ihr ohne Hass der ganze Frieden miteinander lebt, wie ihr Menschen und Völker einfach respektiert und nicht die ganze Welt nach Schwarz-Weiß selektiert. Ich hätte so gerne Frieden, doch bin ich gar gerufen. Und denk dann, ich seh alles und meine Augen niemals zu. Ich bin Gott, ich seh alles, ich bin Gott, ich seh alles. Ich bin Gott, ich seh alles, und das gefällt mir nicht. Ich bin Gott, ich seh alles, ich bin Gott, ich seh alles. Ich bin Gott, ich seh alles, und das gefällt mir nicht.